Ich mache mir Sorgen um die Sicherheit. Wir haben alles im Griff, aber bitte bleiben Sie in Deckung. Keine Sorge, Ihre Was machst du, Fisher? Die Mission ist gelaufen. Warum? Das war doch nur so ein einfacher Soldat. Können wir den jetzt irgendwo uffie? Nik. Ich mache mir Sorgen um die Sicherheit. Wir haben alles im Griff. Was machst du, Fisher? Die Mission ist gelaufen. Jetzt wird er langsam lästig, der Lambert. Ich mache mir Sorgen um die Sicherheit. Wir haben alles im Griff, aber bitte bleiben Sie in Deckung. Keine Sorge, Ihre Kugeln können mich nicht treffen. Ja, aber Das Risiko ist es wert. Ich muss unseren Männern Zuversicht einflößen und dem Westen Angst. Hast du die heutigen Nachrichten gesehen? Ich schaue nie Fernsehen. Wo sind denn die jetzt hie? Obi? Die steigen nach unten, gell? Hey, die haben scheinbar Augen irgendwie im Hinterkopf, weil die, ja, weiß nicht, bemerken uns einfach. Hilfe! Ich brauche Hilfe! Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 1. Schusssichere Weste anlegen. Alarmstufe 1, Sam. Du darfst nicht entdeckt werden. Fisher, du sollst ein Geist sein. Du bringst die Mission in Gefahr. Ah ja, jetzt scheißt er mal nicht ab. Manchmal geht's nicht anders, da müssen wir einfach mal mit Gewalt durch. Wie in dem Fall. Das knipsen wir aus. Das sollte mal noch lohnen. Und der ist da oben. Ich habe Infos für dich von Grim. Wir werden in ein paar Sekunden den Kontakt verlieren. Vor dir müssen irgendwo Kupferspulen oder Gitter sein. Die Raffinerie ist ein Funkloch. Viel Glück mit dem Piloten. Wir haben keine Verbindung, solange du unter Tage bist. Ich habe nichts gegen ein bisschen Ruhe einzuwenden. Also gleich haben wir keinen Funkkontakt mehr zu unseren, ja, zu Lambert und so. Okay, wir müssen den CIA-Agenten treffen. Piloten, wie gesagt. Was gibt's denn da unten? Da steht einer. Das knipsen wir mal ab. Ach so, der Herr hat das schon mal mitgekriegt. Das heißt, wenn er jetzt uffiegeht, dann kriegt er Kopfweh. Oder wir machen so. Was is denn des also? Ach so, das schaut ja mehr nach Drogenlabor aus, ha? Wer hat das Licht ausgemacht? Tja, wer war das? Das geht net gut aus. Oh mein Gott, er ist tot. Freunde, bleibt's, wo seid's. Dann kemmt's heil aus der Sache außer. Ihr könnt's ja weiter da Kokain panschen. Ihr könnt's also so tun, als wart ich gar net da gewesen. Darauf können wir uns ja einigen. Was is denn das da? Bei Gott. Ich hab dir doch gesagt, du sollst Ruhe bewahren. Das hast du davon. Ist das Flugzeug in Ordnung? Los, verliere nicht noch mehr Zeit. Da drüben ist doch was. Na, das is ja schon wieder gut. Oh, zwei so Herrschaften. Schalter. Ja, jetzt is laut, jetzt hören se uns bestimmt nimmer. Aber das Problem is, es is überall Licht. Eindringling. Scheint ein Sonderkommando zu sein. Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 1. Schusssichere Weste anlegen. Ja, is schon vorbei, ne? Mit dem zwotten. So, den Herrn kann ma noch verstecken, weil der liegt da direkt im Licht. Den legen wir da her. Und da vorn war noch ein Herr, aber ich glaub, das is... Was is das für einer? Ewiger Schmutz? Gott sei Dank, Sie sind da. Schmachvoller Rückzug. Ich habe wenig Zeit. Was muss ich wissen? Er heißt Stanley Nakariakov, steht mit dem Goldenen Dreieck in Verbindung. Er lebt in Lei Yue Mun, einem Stadtteil von Hongkong. Geben Sie das nicht über Funk weiter. Dieser Teil der Welt besteht aus Ohren. Meine Verschlüsselung ist sicher. Darauf würde ich nicht zählen. Japans ISDF ist aktiver, als man denkt. Woher wissen Sie das? Ich sah, wie zwei andere CIA-Kontakte verschwanden. Woher wissen Sie, dass es der ISDF war? Geld ist allwissend. Der Name ist Stanley Nakariakov. Verstanden? Sicher. Noch ein Rat. Nehmen Sie nicht das Flugzeug. Genau. So, wie war der Code? 1492, oder war das? Oder? Moment, da war was anderes. 0623. Das passt.